The Perfect Afterglow. Ein Blush, drei Looks. Orgasm Blush auf deine Wangen auftragen und ihn zart mit den Fingern ausblenden. Als Finish auch auf Stirn, Nase und Kinn einarbeiten. Dank für Allosonsäure ein frischer Tau. Für mehr Dimension, trag einfach einen dunkleren Shade unter den Wangenknochen auf. Blush Draping ist ein absoluter Blickfang. Für den Ombre Look eine zweite Shade auf der Schläfe auftragen und nach unten verblenden. Für einen ikonischen Monochromatic Eye Look kannst du den Blush auch auf den Augen verwenden. Für den ultimativen Höhepunkt fehlt nur noch der Afterglow Lipstick. Am Ende mit Powder fixieren. And you're ready to glow. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.